Schaut, ich weiß, das ist so Geduld, wo die meisten haben. Das ist Geduld. Und das ist auch die Nerven, die ich hatte, um eine Wohnung in Zürich zu finden. Okay? Ich habe nicht mehr gesucht. Ich so, lueg, passt, passt, passt! Nehmen wir! Scheißegal, ich muss nicht mehr suchen. Also der Vorteil bei der Dusche ist, dass meine Haare mega schnell trocknen, weil ich so nachher da an der Lampe bin. Beim Duschen muss ich sitzen. Ist eh besser. Ich stehe nicht so gerne. Ich sitze lieber. Weißt du, ich bin ein denkender Mensch und in der Dusche im Stehen denken ist nicht so effizient wie im Sitzen. Nicht falsch verstehen, ich freue mich schon, dass ich eine Wohnung gefunden habe in Zürich. Aber ich darf mich nicht freuen. Weißt du, ich kann mich nicht mal ein bisschen freuen. Leck! Oh. Ich weiß, ich kann. Yeah! Es geht nicht. Yeah! Woo! Gut, gut, gut gestoppt. Ich kann nicht mehr. Ich kann mich nicht mehr freuen. Aber wie Nachbar.